Vielleicht hast du dich schon gefragt, wie überkomme ich einen neuen Sinn, gleich wie Jesus mit dem Vater ist in Verbindung war, das möchte ich auch. Schau, im 1. Korinther 2,16 heisst es, ihr habt Christi Sinn. Und der übernatürliche Sinn ist dir gegeben. Und ich möchte dir jetzt aufzeigen, wie du in diesem Innen leben kannst. Meine Frau und ich fragen uns immer wieder, Gott, wo hat es Menschen, die du möchtest ansprechen? Und einmal nach einem Gottesdienst hat er zu uns geredet und hat gesagt, geh den Spiezberg rüber. Dort auf einem Bänkchen sitzt eine Frau in einem weißen Oberteil und sie ist traurig. Und tut sie ermutigen. Gott möchte zu ihr reden. Wir sind nachher rüber an Spiezberg und sehen genau die Frau auf diesem Bänkchen sitzen mit einem weißen Oberteil. Und meine Frau ist dann zu ihr gesessen und hat gesagt, wir hatten vorhin gerade den Eindruck von Gott. Die Frau war zutiefst überwältigt, weil sie hat gesagt, vorhin habe ich gerade gebetet, Gott, wenn es dich gibt, dann bitte offenbar dich mir jetzt. Und in dem Moment hat das prophetische Wort so zugetroffen. Sie ist nachher in die Church Brunch gekommen, in den Alpha Life Kurs, ist heute in die Jüngerschaft integriert, hilft mitzuarbeiten und sie ist so leidenschaftlich mit Gott unterwegs. Und sie hat diesmal gesagt, merci vielmal, dass ihr auf Gott habt gehört. Weil jetzt hat mein Leben erst richtig angefangen. Und weißt du was? Den neuen Sinn hast du auch. Du hast den Draht zu Gott. Und du kannst hören auf ihn und das weitergeben, was er dir sagt. Weißt du was? Dann macht das Leben so richtig Spass. Ich wünsche dir einen gesegneten Tag.